Niemand hatte gedacht, dass ein britischer Fußballheld jemals das Herz Bayerns erobern würde, aber Harry Kane tat es. Und zwar nicht nur mit Toren, sondern mit einer fast unheimlichen Fähigkeit, sich anzupassen cultural, menschlich, sportlich. Was aber kaum jemand weiß, hinter dem scheinbar perfekten Start verbirgt sich ein geheimer Paket, ein unerwarteter Bruch mit seinen Wurzeln und ein Entscheidung, die nicht nur seine Karriere, sondern auch sein persönliches Leben für immer verändert hat. In England war ein nationalheiliger Captain der Three Lions, Torjäger bei Tottenham, Familienmensch mit einer Bilderbuchkarriere. Dort nach Jahre der verpassten Titel, innere Zerrissenheit und öffentlichem Erwartungsdruck wagte Kane den mutigsten Schritt seines Lebens, verließ sein Heimatland und als, was kannte beim FC Bayern München nicht nur einen neuen Verein, sondern ein völlig new Identität anzunehmen. Konnte ein so typisch englischer Spieler, aufgewachsen zwischen Popkultur und britischem Humor, in so kurzer Zeit zum Liebling der Münchner werden. Was treibt ihn wirklich ins Herz Europas? War es nur die Jagadnath-Titeln oder verbarg sich dahinter ein viel tieferer Bruch mit seinen früheren ICH? Dies geschieht ist nicht nur die 1 Transfers. Is ist die geschieht 1 Manns, der sich selbst nur erfinden muss in einem Land, dessen Sprach kaum sprach, dessen Kultur ihn herausfordert, und dessen Öffentlichkeit ihn anfangs skeptisch beäugt. Doch Harry Kane tat etwas, das kaum jemand erwartet hatte, und vielleicht auch nie wieder jemand so tun wird. Harry Edward Kane geboren am 28. Juli 1993 in Walthamstow, einem Arbeiterviertel Osten Londons, war nie für Skandale bekannt. War der Gutjunge des englischen Fußballs, ein treuer Kapitän, der jahrelang für Tottenham Hotspur spielt, obwohl das Team nie einen großen Titel gewann. In einer Ära von Superstar-Transfers und Millionenverträgen blieb Kane lange standhaft, verzichtet auf das Schnellgeld und glaubt an Loyalität. Doch gerade diese Loyalität wird zum Verhängnis. Als England bei der 2021 scheitert und Tottenham erneut titellos blieb, verdictiert sich ein Gefühl der Leer in Journalisten sprachen von Englands tragischem Helden, der als gab, aber nie belohnt wird. Psychologen beschreiben sein Körpersprache als ermüdet, resigniert. Und sein Interviews. Immer hoffentlich, immer korrekt, aber zwischen den Seelen, ein Hauch von Zerbrochenheit. 2023 kam der Moment, den wir für unmöglich hielten, Harry Kane wechselt zum FC Bayern München, dem deutschen Rekordmeister, dem Inbegriff von Effizienz, Disziplin und Erfolgswang. Für die Briten war es ein Schock. Für die Deutschen? Skepsis. Ein englischer Stürmer in der Bundesliga. In einem Verein, dessen Kabinensprache nicht Englisch, sondern Bayerisch ist. Doch Kane hatte einen Plan. Kam nicht als arroganter Star, sondern als lernwilliger Gast. Tauchte ihn in die deutsche Kultur, lernt Deutsch schneller als wir erwartet hätten. Seht sich auf dem Oktoberfest in Lederhosen. Lobte die deutsche Arbeitsmoral in Interviews. Doch das alles war nicht nur ein PR-Stunt. Es war sein stiller Protest gegen das Bild, das man in England von hatte, der brave, sorgerlich Kane. In München aber blatt auf sportlich menschlich. Innerhalb weniger Wochen traf Tor in Serie, stellt Bundesliga-Rekord auf, und wird in der Allianz Arena gefeiert in verlorener Sohan. Plötzlich sprachen Deutsch Kinder seinen Namen,
als wer schon immer einer von ihnen gewesen. Harry Kane, unser König, titelt die Dutch Zeitung, und das nur 3 Monate nach seiner Ankunft. Aber diese Marchenhaft Aufstieg war nicht ohne Schattenseiten. Insidern zu Folge hatte Kane mit ihm Weg zu kämpfen, vermisst die Nahe zu seiner Familie in London und verhalte sich zwischen den Kulturen zerrissen. Während in Deutschland gefeiert wird, warfen manche British Fans vor, sein Volk verraten zu haben. In sozialen Medien karsierten gehässige Kommentar, dass sich verkauft habe. Doch Kane schwieg. Ließ nur sein Leistung sprechen. Auch innerhalb des FC Bayern war nicht alles harmonisch. Manche Teamkollegen standen seinem Einflusses skeptisch gegenüber. Es gab Gerüchte über spannenden Training, besonders mit jenen, die ihre Startplatz versteckten. Doch Kane reagiert, wirs immer tat, mit Arbeit, Bescheidenheit und Toren. In der Öffentlichkeit wirkt ruhig, fast stoisch. Doch hinter den Kulissen tobte ein Kampf zwischen dem Wunsch, endlich Titel zu gewinnen und dem schmerzhaften Bruch mit seiner Heimat. Denn sein Wechsel war nicht nur sportlich, es war ein kultureller Neustart, ein Bruch mit allem, was ihn bis dahin definiert hatte. Und Geno hier beginnt die eigentlich Geschichte, was brachte einen der bodenständigsten Fußballer Englands dazu, sein ganzes Leben hinter sich zu lassen. Wird aus dem stillen Kapitän ein europäischer Torjäger mit deutscher Disziplin. Und welch dunklen Wahrheiten über sein Leben in London trugen zu diesem radikalen Schritt bei, die Anfang von Harry Kane wären als änder als Glanz war. War Kane Wunderkind, kein Teenager-Star mit millionenschwerem Vertrag. Als Jugendlicher wird von Arsenal abgelehnt nicht genug, lautete das Nachsternartikel. Selbst bei Tottenham glaubt man lange nicht an ihn. Wird mehrfach ausgeliehen, Leyton Orient, Millwall, Norwich, Leicester nie glamorös, nie Rampenlicht. Doch Kane kämpft immer wieder. Lies, unauffällig. Und dann aus dem Nichts brach in der Saison 2014 bei 15 Dutch, 31 Tor in allen Wettbewerben. England hatte einen neuen Helden. Doch mit dem Ruhm kamen die Erwartungen und die Zweifel. Während änder Stars wie Cristiano Ronaldo oder Neymar's gelernt Persönlichkeiten wären, blieb Kane der Still-Arbiter. Trug Kane extravaganten Frischeren, Kane Designeren Zuge, Kane Skandle was in gleichzeitig beliebt und angreifbar machte. Kritiker warfen vor, so nett zu sein für das knallhart Fußballgeschäfte. Doch Gerard Dices nicht sehen, wird zum Markenzeichen und Zurber. Sein Aufstieg war steil, aber einsam. Bei Tottenham trug bald die Kapitänsbinde, erzählt Tor am Flyers-Band, gewann aber nie einen Titel. 3-mal stand Kursdauer und skittert. Champions League Final 2019 gegen Liverpool verloren. Carabao Cup 2021 gegen Manchester City verloren. Premier League Seasons mit über 30 Toren ohne Happy End. War als wird das Schicksal ihn verhohne. Die Medien nannte ihn den besten Spieler ohne Pokal. Und Jeeds weiter Jeher ohne Trophy nagte an seiner Seite. Private war Kane ein Familienmensch, verheiratet mit seiner Jugendliebe Katie Goodland, Vater von via Kinder. Lebte zurückgezogen, bodenständig fast schon zu jugendlich für ein Fußballikone. Doch Geno dies Normalität wird zunehmend zur Maske.
Den hinter der Fassade des glücklichen Familienvaters versteckt sich ein wachsende Frustration über unerfüllte Traum, über verpasste Chancen und über ein System, das ihn führt, aber nie belohnt. Der Wendepunkt kam 2021, nach der bitteren Niederlage gegen Italien im Wembley Stadion. Kane hatte England ins Final geführt, das erst seit 1966. Millionen Menschen hofften, bitteten, weinten. Und dann das Elfmeterschießen. Wieder gescheitert. Wieder leer. Die Enttäuschung war greifbar nicht nur in den Stadien, sondern auch in seinem Gesicht. Es war der Moment, in dem etwas in IHM zerbrach. Intern wird immer deutlicher, dass Kane einen Wechsel wollte. Manchester City bought 2021 fast €150 million, aber Tottenham blockiert den Transfer. Kane blieb und war such es weiter. Doch sein Körpersprache ändert sich. Wirkt müde, innerlich distanziert. Die Fans spalteten sich, die einen verteidigten ihn, die anderen nannte ihn illoyal. Die Beziehung zwischen IHM und dem Verein jahrelang von Vertrauen geprägt zerbrochelt. 2023 dann der Ausbruch. Bayern München meldet Interesse an. In Verein der Titel WIM Flyers Band holt, in Verein mit Struktur, mit internationalem Renommee und mit einem klaren Plan. Kane zögert nicht. Wusste, wenn noch einmal Großes erreichen wollte, dann jetzt. Und so kam es zum wohl spektakulärsten Transfer des Jahres. Harry Kane verließ England nicht als Verräter, sondern als Befreiter. Doch die ersten Wochen in München waren alles änder als ein Fisch. Sprachbarrieren, new Trainingsmethoden, ein ungewohnter Medialer Druck. In England war respektiert, in Deutschland wird dupe. Kann überhaupt Bundesliga, fragten wir. Doch Kane antwortet auf sein Wies mit Toren. Ein Hattrick gegen Bochum, der entscheidende Treffer gegen Dortmund, precise Assists und ein Spielverständnis, das wir überrascht. Doch je höher stieg, desto mehr wird sichtbar, auch in Harry Kane Charakteris. War made Interviews über Tottenham, sprach selten über England. Selbst bei Länderspielen wirkt distanziert, fast mechanisch. Und immer wieder tauchten Gerüchte auf, über Einsamkeit, über Kommunikationsproblem mit dem Trainer, über ein unerfülltes Gefühl trotz aller Tor. Denn eins hatte Kane in München nicht, seine Familie. Seine Frau und Kinder blieben zunächst in London ein Kompromiss, der ihn innerlich aufrieb. Sein Fall war nie ein dramatischer Sturz. Es war eher ein langsames, schmerzhaftes Losen von allem, was einst war. Der Judge aus Walthamstow wird zum Weltstar in München, aber der Preis war hoch. Zu hoch hinter den makellosen Pressfotos, den Jubelposen im roten Bayern-Trikot und den zahllosen Schlagzeilen über sein Tor versteckt sich ein änder Realität ein, die nicht für die Kameras bestimmt war. Harry Kane, der stoische Kapitän, war in Wahrheit ein Mann am Rand eines inneren Konflikts. Denn obwohl sportlich durchstartet, war privat einsamer als je zuvor. Ein Insider aus dem Umfeld des Vereins erzählt anonym, Harry hat sich oft lange im Trainingszentrum aufgehalten, nicht weil Extraschichten braucht, sondern weil nicht nach Haus wollte. In München war Kane zu Hause. Kane lache seiner Kinder, Kane Abendessen mit Katie. War allein in einem fremden Land, das ihn führt, aber nicht verstand, seine Frau und Kinder lebten weiterhin in England. Der war such, sei zu überzeugen,
nach manchen Zushane, Skeetert and Stuhlwerk Flichtungen und familiären Bindungen in London. Was für WLWI ein Übergangsseat wird, Word für kein zu einem unsichtbaren Riss durch sein das Och intern beim FC Bayern brodelt es. Die Medien lobten sein Liestungen, doch hinter den Kulisse war die Integration als änder als reibungslos. Einige Mitspieler war allem jene aus der alten Garde empfanden seinen Einflusses als übermächtig. Plötzlich wird das Spiel auf ihren Zuges knickten. Thomas Müller soll laut interner Quellen bei einer Teambesprechung ließ gemeldet haben, ist das hier noch Bayern oder schon FC Kane war das nie offiziell bestätigt, doch die Gerüchte fanden schnell ihre WEG in die Presse. Der emotional Höhepunkt kam im Frühjahr 2024, nach einem verlorenen Champions League Halbfinale gegen Manchester City ausgerechnet der Club, der in einst verpflichten wurde. Kane, der in beiden Spielen kein Tor erzielt, saß nach dem Rückspiel minutenlang auf dem Rasen des Etihad Stadions. Die Kameras fingen in leeren Blick zitternd Lippen. Später sagte in einem selten offenen Interview, ich frage mich oft, ob ich den richtigen WEG gegangen bin. Ich habe geträumt von Titeln, aber manchmal frage ich mich, was ich dafür aufgegeben habe. Die britischen Medien stürzten sich auf dies Aussage. Schlagzeilen WI Kane berührt den Bayernwechsel machten die Runde. Aber für deutsche Medien war das ein Beweis seiner Menschlichkeit. Die Zeit schrieb, vielleicht ist es genau dieser Schmerz, der ihn so außergewöhnlich macht. Was wir nicht wissen, während dieser Zeit litt Kane an Schlafproblemen. Soll regelmäßig einen Sportpsychologen aufgesucht haben, mit dem Druck, den Erwartungen und der inneren Zerrissenheit umzugehen. Auch sein Verhältnis zu Trainer Thomas Tuchel war ambivalent. Tuchel schätzt Kane sportlich, aber kritisiert intern seinen Manager an Emotionalität auf dem Platz. Ist brillant, aber manchmal zu lies für Inkompetenz, soll Tuchel in einem vertraulichen Gespräch gesagt haben. Trotzdem Kane blieb. Kämpft. Ignoriert die Zweifel, die Schlagzeilen, die persönlichen Opfer. Und genau das beeindruckt wir. Denn in einer Zeit, in der Stars Widerstand sofort den Verein wechseln, blieb Kane nicht aus Pflicht, sondern aus Überzeugung. Die Fans in manchen begannen, ihn nicht nur für sein Tor zu lieben, sondern für sein Menschlichkeit. Ein Moment ging besonders viral, nach einem Spiel gegen Freiburg sah ein Kameramann, WI Kane einem weinenden Jungen im Rollstuhl sein Trikot scannt und sich danach 10 Minuten zu eichen setzt. Kein PR-Team, kein Kameras geplant. Es war ein Fake Kane. Langsam wandelt sich das Bild. Aus dem fremden Wort einer von ihnen. Aus dem Torjäger ein Mensch. Und aus dem stillen Harry Kane ein Symbol für stark in der Stil. Doch die Frage bleibt, WI lange kann ein Mensch dies Spannung zwischen öffentlichem Erfolg und privatelier ausschalten. Harry Kane ist kein Spieler, der schreit, provoziert oder polarisiert, zumindest nicht auf den ersten Blick. Doch gerät in seiner Zurückhaltung, in seinem stillen Widerstand gegen das laute Schutzschaft des modernen Fußballs, liegt sein größte Provokation. Denn wer brought schon Skandale, wenn das Leben im Verborgenen so well emotional Brut trägt. Aus Zeit Ansiers Kanals ist Kane ein der faszinierendsten Figuren im heutigen Spitzenfußball. Nicht wegen des Glamours, sondern wegen seiner inneren Zerrissenheit.
Een man der als richtig machen wollt loyal, true, fleissig und gereed die Schalb and die Grenzen seins geriet. Ist das perfekt Beispiel dafür, das Groß nicht immer laut ist. Das Helden nicht immer glänzen. Und das Erfolg auf dem Platz oft mit persönlicher Einsamkeit bezahlt wird. Wir bewundern, sich in manchen Einschfanden hat mit Respekt, mit Lernbereitschaft und mit beeindruckender sportlicher Leistung. Doch wir übersehen nicht die Schattenseiten. Die emotional Entfremdung, das Leben fernab seiner Familie, die angesagten Fragen, die in Interviews nicht stellt, weil sich selbst vielleicht nicht beantworten kann. Ist ein Titel wirklich genug, wenn mit Verlust erkauft wird? Keins Gesicht ist auch ein Spiegel unserer Zeit, ein Hochleistungssystem, in dem der Mensch hinter der Maschine oft vergessen wird. Und doch oder gerät die Schall brought es Figuren hin. Denn erinnert uns daran, dass selbst in einer Welt, wo es kein Werfer das Lies manchmal mehr erzahlt als das Lotte. Wir stellen kein endgültigen Urteil. Aber wir stellen Fragen. War es richtig, dass kein England verlassen hat? Hat Bayern manchen wirklich den wahre Harry Kane bekommen oder nur den Teil von der funktioniert? Ist Erfolg im Ausland einzig oder ein stiller Abschied von sich selbst? Was meint ihr? War Kane mutig oder ne? Hat gewonnen oder sich selbst ein Stück verloren? Und vor allem wird jemals ganz ankommen nicht nur auf dem Platz, sondern in seinem Innersten. Schreit ans your Gedanken, your Erinnerungen, your Eindruck. Denn vielleicht ist kein nicht nur ein Spieler, sondern ein Spiegelbild unserer eigenen Suche nach dem richtigen Weg. Manchmal sind es nicht die lauten Moment, die im Gedächtnis bleiben, sondern die stillen Entscheidungen, die niemand gesehen hat. Harry Kane, der English Judge mit dem schüchternen Lächeln und dem todlichen Abschlusses, hat sich entschieden, sein Heimat zu verlassen nicht aus Flucht, sondern aus Hoffnung. Aus der Sehnsucht nach mehr. Was bleibt ist nicht nur die Statistik der verlegen Titel. Was bleibt ist ein Gefühl, das von einem Mann, der alles geben wollte, aber nicht sicher war, ob es behalten darf. Manchen wird sein News zu Hause, doch ein Teil von wird für immer durch die Straßen Londons wandern mit Erinnerungen, geplatzten Träumen und einem Herzen, das zerrissen wird, nu schlagen zu können. Vielleicht war es nie darum gegangen, Trophäen zu gewinnen. Vielleicht war der wahre Sieg, sich selbst nur zu finden in einer fremden Sprache, in einer fremden Stadt, in einem Leben, das niemand für ihn geplant hatte. Vielleicht war sein größte Leistung nicht auf dem Rasen, sondern im Stillen der Mut, sich zu verändern, ohne laut darüber zu sprechen. Und während andere Spieler Skandale hinterlasst kein etwas viel Tiefers, ein stilles Echo. Ein Gefühl von was wäre gewesen, wenn. Und doch ging diesen Weg. Und gehört jetzt zu einer Geschichte, die größer ist als nur Fußball. Denn manche Geschichten wären nie dazu gedacht, erzählt zu werden. Aber jetzt weißt du sie. Harry Kane der Stillkönig. Vielleicht nie ganz angekommen. Aber niemals vergessen.